Der Kondukteur. Die Sonne glüht am Horizont. Der Tag muss endlich weichen. Schon spiegelt sich ein blasser Mond in schilfumkränzten Teichen. Des Himmels Blau schwimmt in die Nacht. Ich trete in eure Mitte. Die Fahrausweise bitte! Sag mal, Hein, kannst du nicht einmal die Klappe halten? Ich lese gerade Rudi Mörike, die Leidensjahre. Ja, das tut doch weh. Mann, du musst aufpassen. Du musst aufpassen, sonst redet dir bei all den Bekloppten, die vorher normal waren. Wer ist bekloppt? Wer war normal? Ja, pass auf, irgendwann ist der Kopf zu. Da geht da gar nichts mehr rein. Da bist du dicht. Verstehst du mich? Kein Wort. Für dich mag das ja zutreffen, aber in ein normales Gehirn geht eine Menge rein. Albert Einstein hat mal gesagt... Hau mit dem Albert, die dumme Sau. Was? Dem ist das Gehirn doch am Schmelzen. Den ganzen Tag mit dem dicken Arsch im Assi-Toaster. Was? Nein, nicht der vom Sonnenstudio. Ich rede von Albert Einstein, dem Physiker, der die Relativitätstheorie entwickelt hat. Die Relativität, kenn ich. Aber bei deinem Einstein, da war irgendwann auch mal der Kopf voll. Ja? Der konnte auch nicht mehr als für 10 Brötchen fressen. Was ist los? Ja, pass auf, ich erklär dir das. Nee, Hein, lass mal. Ich also in die Bäckerei und sag, gib mal 10 Brötchen. Sagt die Dussi, kleine oder große? Ich sag, nee, ich brauch 12 Brötchen. Ich krieg ja zweimal Besuch. Oh. Sagt die wieder, kleine oder große? Sag ich, der eine klein, der andere groß. Oh. Ja, pass auf, die schon wieder. Welche von den beiden? Ich sag, der Fritz ist klein, der Franz ist groß. Fängt die an zu heulen. Wollen die kleine oder große Brötchen? Ja, hab ich sie getröstet. Sagt er doch leicht um Sau. Welche schmecken denn besser? Sagt die, das ist relativ. Alles klar, Hein. Ich sag, pass auf, Bäckerblume. Ich erklär dir, was relativ ist. Oh, das ist, wenn die Frau sagt, das ging ja mit Lichtgeschwindigkeit. Und der Mann sagt, ah ja, ich dachte, wir machen schon ewig rum. Boah, jetzt mach endlich die schwulen Musik aus. Mir wird der Kopf auch schon ganz wummerig.